Hallo zusammen, mein Name ist Dave Demuth. Ich bin Musiker, Musikproduzent in diesem wunderbaren Studio da und ich arbeite als Basslehrer. Wenn du dir am Überlegen bist, ob du dich bei Adonia sollst bewerben als Bassist, wenn du vielleicht zweifelst an deinen Skills oder nicht sicher bist, ob es eine gute Sache wird, dann bist du da genau richtig. Ich bin selber in der Teenie-Zeit ein paar Jahre bei Adonia dabei gewesen und seither mit ihnen verbunden musikalisch, spiele auch immer wieder auf Produktionen und ich kann also wirklich nur mega Werbung machen dafür. Ich finde es eine super Sache und wenn du so ein Camp durchlaufst oder so Camps durchlaufst, wirst du mega viel lernen in ganz vielen verschiedenen Ebenen als Musiker sowie auch im Ensemblespiel mit anderen zusammen. Und Bezug auf deine Skills werde ich dir oder kann ich dir in der Videoserie, wo wir gemacht haben, extrem viel mitgeben in Bezug auf Tonmaterial, Rhythmik, Basssound, deine Funktion als Bassist und gleichzeitig werden wir auch auf die zwei Songs eingehen, wo du brauchst, um dich zu bewerben bei Adonia. Also du wirst garantiert ganz viel lernen, nur schon in dieser Zeit von der Videoserie, im Vorbereiten und bei Adonia auf jeden Fall auch. Also go for it.